Was geht ab, Leute? Mr. Ardox hier am Start. Wieder mit einem neuen Let's Humble. Diesmal spielen wir Wasteland 2, den Nachfolger von Wasteland. Wer hätte das gedacht? Wasteland 2, soweit ich weiß, ist ein Kickstarter-Projekt gewesen. Da ich damals Wasteland 1 nicht gespielt habe, war Wasteland 2 für mich jetzt nicht so unbedingt der Anreiz gewesen, mir das damals zu besorgen, als das, ich glaube, 2013, 2014 rauskam. Aber jetzt durch das Humble Bundle Monthly Paket habe ich es bekommen. Und deswegen werden wir es natürlich auch mal antesten, um gucken, was uns hier in dieser postapokalyptischen Welt erwartet. Ich bin gespannt, wie das Ganze wird. Ist wohl rundenbasiert, beziehungsweise ist wohl rundenbasiert, es ist rundenbasiert. Truppenherstellung. Möchtest du das Spiel mit einer Standard-Ranger-Gruppe beginnen oder eine eigene Gruppe? Standard, komm. Deine Truppe. Pilz. Eigenart, niemand. Eigenart, niemand? Ach, hier kann ich noch die Namen von denen ändern, okay. Religion, okay. Ja, ist auf jeden Fall, ich denke, ein bisschen komplexer, das Spiel. Ich weiß nicht, ob wir da mit einer Stunde ähm, hinkommen. Aber ich werde es versuchen. Jetzt kann man hier natürlich extrem viel Zeit schon allein in der Charakteranpassung verbrennen. Aber ich zeige euch einfach mal ganz kurz hier, was man so machen kann. Ein bisschen die Haare einstellen. Den Kopf noch ein bisschen verändern. Hier die Tattoos, wie es aussieht. Den Torso, den Oberkörper können wir ein bisschen hier. Okay. Noch einen schicken Rucksack. Was können wir hier für Rucksäcke auswählen? Ein paar Beutel übereinander gestapelt, zusammengehalten mit einem Band. Nee. Axt, keiner. Kleine Tasche, noch eine kleine Tasche. Bergsteigerkrams. Das war's. So, wir bleiben beim Standardrucksack. Wir können auch die Beine ein bisschen verändern. Gucken wir mal ganz kurz hier einfach mal durch, was geht. Ja, komm, hier lassen wir Hautfarbe, kann man noch ein bisschen ändern. Und die Größe. Oh, wie klein können wir sein? So klein können wir sein. Und dann mal einfach bestätigen. Zigaretten. Wir können sogar diese Zigarettenmarke auswählen, die die Dame raucht, oder was? Mhm. Ja, ich denke, da kann man sich ein bisschen drin verlieren. Huch, huch. Da, was? Verteile deine Attribute. Warte mal, kann man hier wieder zurückgehen? Okay, Moment. Wir lassen die so, gehen weiter. Gut. So, 0 verbleibende Attributspunkte, 0 Fähigkeitenpunkte, also kann ich hier gar nichts machen. Wissensfertigkeiten. Wissensfertigkeiten helfen dir dabei, unterschiedliche Hindernisse. Heute ist mein Sprachvokabular wirklich grandios wieder. Wissensfertigkeiten helfen dir dabei, unterschiedliche Hindernisse zu überwinden. Solche Hindernisse setzen jeweils einen gewissen Fertigkeitswert voraus. Je höher deine Werte, desto größer die Chance auf Erfolg. Klicke zum Fortfahren. Okay. Allgemeine Fertigkeiten. Allgemeine Fertigkeiten haben viele Anwendungsmöglichkeiten. Bewege deine Maus über eine Fertigkeit, um mehr über sie zu erfahren. Ja, aber da wir hier natürlich noch nichts zu vergeben haben, gucken wir uns das vielleicht erst später an. Keine Eigenart. Arschloch. Zäher Hund, Dialogoptionen sind immer erfolgreich. Nachteil, das Team kann keine Arschkriecher oder Klugscheißer Dialogoptionen wählen. Asket. Zu Spielbeginn plus 5 Fertigkeitspunkte und plus 1 Attributspunkt. Nachteile, kann keine Schmuckgegenstände anlegen. Doppelter Schaden um 25% kritische Wahrscheinlichkeit für eine Stunde, nachdem du einen kritischen Treffer eingesteckt hast. Für eine Runde, nicht für eine Stunde. Ich dachte gerade für eine Stunde, was? Dickes Fell, Vorteile plus 2 Basisrüstung, Nachteile minus 30%, Basiskampfgeschwindigkeit, Despawn-Numerophobie, Vorteile plus 1 auf alle Attribute auf geraden Charakterstufen, Nachteile minus 1 auf alle Attribute auf ungeraden Charakterstufen. Knochen aus Glas, plus 2 Basisaktionspunkte, minus 50% Basiskampfgeschwindigkeit. Attributswerte ändern sich alle 10 bis 15 Minuten zufällig um plus 2, minus 2. Manisch-depressiv, Alter. Mysophobie. Vorteile plus 25% die Wirkung, wenn du medizinische Gegenstände bei anderen benutzt. Nachteile, du kannst keine medizinischen Gegenstände. Ja, Opportunist. Oh, wie viel gibt's denn hier? Plus 50% Schaden gegen alle Ziele mit weniger als 35% Con. Minus 25% Schaden gegen alle Ziele mit mehr als 35% Con. Ich weiß gerade gar nicht, was Con ist. Effekte. Wahrscheinlichkeit, dass im Kampf der Blitz ein zufälliges Ziel trifft.
Du hast schon immer das Gefühl, dass dich dunkle Wolken über deinem Kopf zusammenbrauen. Vielleicht, weil du so oft Pech hast. Vielleicht aber auch, weil immer mal wieder ohne Vorwarnung der Blitz in Leute in deiner Nähe einschlägt. Du bist einfach ein Pechvogel. Im Kampf besteht daher in jeder Runde eine kleine Wahrscheinlichkeit, dass einem zufälligen Freund oder Feind der Blitz trifft. Ach, Freunde auch. Nee, dann ist das scheiße. Plus 50% Basisschaden mit allen stumpfen Klingen und Handgemenge-Angriffen. Minus 50% Basiswert für kritische Trefferwahrscheinlichkeiten. Psychopath. Jeder erfolgreiche Angriff bringt plus 4% auf Treffwahrscheinlichkeiten und plus 2% auf kritische Treffwahrscheinlichkeiten. Achso, okay, das eine ist kritisch und das andere nicht. Oh, Spätzünder. Plus ein Fähigkeitspunkt bei jedem Stufenaufstieg nach Stufen, minus ein Fähigkeitsstufe bei jedem Stufenaufstieg vor Stufen. Stavi, eine Ziege. Oh, was nehmen wir denn hier? Ich würde sagen, Arschloch. Dann können wir immer schön hier CH-Hund-Dialoge machen und die sind immer erfolgreich. So, okay. Eigenart niemand. Ich würde sagen, die anderen lassen wir hier so erstmal. Ich will nur mal reingucken. Machen wir hier los, geht. Schwierigkeit wählen. Ich bin absoluter Anfänger. Das Öl ist gefährlich. Ganz besonders für unerfahrene Ranger. Wähle diese Einstellung, wenn du dich als Neuling oder Anfänger bezeichnen würdest. Oder wenn das tatsächlich dein erstes Mal ist. Erfahren. Wenn du schon eine gewisse Erfahrung mit dem Ödland... Nein, habe ich nicht. Wir sind Anfänger. Los. Los geht's. Falls dir das Spiel zu schwierig wird, kannst du die Schwierigkeitsgrad jederzeit in den Optionen anpassen. Ich weiß nicht, ob wir noch unter den Schwierigkeitsanfänger gehen können. Was wird es davor noch geben? Baby? Oder ich gebe Erfahrung zurück? What comes after the end? I don't know. Neither did they. They were just an Army engineer battalion, constructing roads and bridges deep in the middle of the Arizona nowhere. They didn't know why Armageddon had come. They'd heard radio chatter about an attack on some space-based missile platform. But who had attacked it, or why? No one knew. What they did know is that the politicians and the generals had finally ended the world. Now, everything was gone. They took over a federal prison for a fort, kicked out the convicts, got busy starting from scratch. Maybe it was an act of mercy. Maybe they figured that the prisoners would die out in the harsh new world. Whichever, it came back to bite the engineers in the ass. Cultists, criminals, cannibals. They've been living with the fallout ever since. Good people had survived too, called for help in the night. And those engineers, those common soldiers, could not stand by and see them die. So they came out of their fort, and they helped the survivors defend their homes. And for that, they earned a new name, a proud name, the Desert Rangers. Now, Rangers, I know at times it seems our cause is hopeless. And I know it's hard to say goodbye to a brother in arms. But I want you to know something else.
that no ranger who dies in the line of duty will ever be forgotten. Nor will he have ever died in vain or unavenged. Thank you, recruits. Wunderschönes Intro, sehr schön gemacht. So, und dann nochmal herzlich willkommen bei Wasteland 2. Wir sind jetzt hier, ja, wir haben gerade einen Kollegen von uns beerdigt, der wohl bei der Ausübung seiner Pflicht quasi dahingerafft wurde. Ein drahtiger alter Mann mit Bart, er trägt eine abgewetzte Rangeruniform und einen ramponierten Cowboyhut. General Vargas geht am Stock, aber er ist nicht wehrlos. In seinem Holster steckt ein Revolver mit Perlmuttgriff und es sind viele Kerben im Lauf. Maus klickt der Taste Turn, um fortzufahren. I appreciate you coming to Captain Ace's retirement party when you hardly knew the man. Appropriate too, seeing as how investigating his death will be your first duty as a desert ranger. Okay. Achso, hier unten sind unsere Gesprächsoptionen, alles klar. Wie ist Ace gestorben? Oder wir sind froh, diese Gelegenheit zu halten, Sir, aber sind Sie sicher, dass wir auch bereit dafür sind? Wir fragen natürlich erstmal, wie der gute Mann gestorben Ace ist. had been trying to locate a faint radio signal, which has lately been giving us cause for concern. We gave him 3 repeater units and sent him to hook them up to 3 remote radio towers. This would have allowed us to get a fix on the signal. But sadly, Ace was murdered by unknown assailants right after hooking up the first tower, and his logbook and the last 2 repeater units were stolen. Also, er hat ein Funksignal versucht zu lokalisieren und hat dafür 3 Funkverstärker bekommen. Und als er den ersten Funkverstärker angebracht hat, wurde er leider schon getötet. Wir sind froh, diese Gelegenheit zu halten, Sir. Aber sind Sie bereit? Natürlich sind wir bereit. Ist das Signal eine Bedrohung, Sir? Funkverstärker, Sir? Wo sind die Funktürme? Logbuch. Sie glauben, das Logbuch wurde gestohlen, Sir. Wir sind natürlich knallhart, wir wollen direkt wissen, wo diese Funktürme sind. Locations of the towers once you have the repeaters in hand. More important to find them first. So, wo sind denn die Funkverstärker? When you get back to the Citadel, talk to our radio expert, Wade Woodson, if you want to know more about the technical details. All I know is the repeaters will upgrade the towers and allow us to zero in on the mystery signal. Okay. Wir sind froh, die Gelegenheit... Na gut, da fragen wir nochmal. Yeah, I know. You've hardly found your feet with us, and here I am sending you on a mission that already got 1 ranger killed. Well, I wish I had another option, but the Desert Rangers are spread a little thin right now. Ranger teams Abel and Charlie are out west trying to stop a range war out there from becoming straight-up genocide. And Team Baker is up north looking for a way through the radiation that's cut us off from Vegas. I'm afraid the next generation is going to have to lead the charge on this one. Gut, wie lautet die Mission, Sir? Wir fangen natürlich erstmal ist das Signal eine The voice on Bedrohung. those broadcasts disturbed me greatly. It talked crazy talk about a future where man and machine would be one. Worse, it talked about us, the Desert Rangers specifically. It said it was coming for us. Oh, irgendwas wird uns holen kommen. Da bin ich ja mal gespannt. Ist das Logbuch Don't denn know, geklaut? but it wasn't on Ace's person when he was found. Look for it. It might have some clues as to his death. Okay, und The wie ist die mission Mission? is this. Search the area where Ace's body was found, and do your best to recover his logbook and the repeater units. Then call in your report. If you find the repeaters, I may send you on to finish his mission. Okay, also wir sollen das Gebiet untersuchen, in dem die Leiche von Ace gefunden wurde und sollen das Logbuch und die Funkverstärker suchen. Dann sollen wir uns wieder melden. Wenn wir die gefunden haben, schickt er uns vielleicht weiter, um die Mission zu beenden. Gut. Ace's death must be avenged, and it will be. But finding the signal he died trying to track down is just as important. Besides, I got the sneaking suspicion that when you find the one, you'll find the other.
Wo ist das Gebiet? It's about a day's walk east from here. I'll mark it on your map. Oh, einen Tag müssen wir laufen, aber wir haben doch nur eine Stunde Zeit für das Let's Humble. Leute, ihr müsst euch ein bisschen Sitzfleisch angewöhnen. Jetzt geht's rund hier. Der Funkturm liegt östlich von hier etwa einen Tagesmarsch entfernt. Okay. Da ist der Funkturm. Okay, wir sind hier. Ranger-Zitadelle, nehme ich mal an. Funkturm, lokale Karte. There you go. Okay. Yes, call in on your radio. Your radio is your lifeline to Ranger Citadel. We'll be calling you with alerts and updates on your current missions, and sending you new missions when we receive distress calls. As Rangers, it is your sworn duty to respond to those calls. That is the contract we made with the people of Arizona when we opened for business. Wann können wir die Zitadelle betreten? Once you prove yourself, the Citadel will be your new home. Consider this mission the final test of your training. If you succeed, you are welcome within our walls. If you fail, then you aren't cut out to be a Desert Ranger, and we won't let you in. Also, wenn wir uns bewiesen haben, dürfen wir die Zitadelle als unser neues Zuhause betrachten. Und diese Prüfung ist jetzt unsere letzte... Also diese Mission ist jetzt unsere letzte Prüfung. Wir können jetzt hier wählen zwischen Zäher Hund und wenn wir uns beweisen, indem wir die Tore der Zitadelle eintreten, Sir. Ja, das ist, ich denke, wir sind ja mit der, glaube ich, hier mit Pilz sind wir ja Arschloch. Arschkriecher können wir nicht mehr machen. Klugscheißer. So, Zäher Hund. The hard-ass approach, huh? Oh, die Arschlochnummer. Ja, okay, das war die Antwort darauf. Well, you might Achso. get what you want from some folks in the Waste through intimidation, but it doesn't always work, particularly with old hard asses like myself. You want to kick down our doors? Go ahead, give it a try. But I ain't pissing myself just because you growled at me. Ooh, badass. We got a badass over here. Aber ich muss sagen, General Vargas, die Stimme ist schon sehr geil. Dieses... Ja, sehr edel. Okay, ich würde sagen, genug gequatscht. Wir müssen jetzt mal auf den Weg langsam machen. Und... Ach, hier unten steht immer, was wir gesagt haben. Können wir ein bisschen rauszoomen? Ja, wir können so ein bisschen rauszoomen. Wir können ein bisschen reinzoomen. Und... Mit Rechtsklick bewegen wir uns fort. Okay, also verdammt, wie war das denn? Haben wir denn jetzt hier irgendwas wie eine Karte? Map. Alles klar, wir sind hier. Grenadier Major, nur im Gebiet, okay. Wir müssen... Aber... Ich glaube nach hier rechts irgendwo. Ich bin ein bisschen überfordert. Das ist das erste Mal, dass ich sowas wie Wasteland spiele. Daher vergib mir meine Stümperhaftigkeit. Okay, das sieht aus, da können wir wohl nicht weiter. Das ist wohl ein Berg. Hier liegt der gute Ace. Ruhe und Frieden. Und die Grafik ist aber trotzdem schick, ne? Also man kann nichts sagen. Und wie gesagt, im Humble Bundle bekommt man nicht immer nur... Gut, euch zu sehen, Rekrut. Leider kenne ich euch... was? Leider kann ich euch die Tür noch nicht öffnen. Ja, kein Thema. Oh, hier können wir wahrscheinlich was einkaufen. Logbuch. Das Logbuch leitet dich durch die Mission, die dein Ranger-Team erworben und vollendet hat. Dazu zählen Notizen und andere Informationen. Du kannst im Inventarmenü darauf zugreifen. Wähle einfach eine bestimmte Mission in der Liste, um mehr Details zu erfahren. Es lohnt sich, deinen Fortschritt zu verfolgen. Okay. Was kann ich hier machen? Kameraposition. Kamerakontrolle. Rotation. Um die Kamera zu rotieren, drückst du die Standardtasten Q und E. Oder du drückst und hältst die mittlere Maustaste und bewegst die Maus nach links oder rechts für genaue Rotation. Okay. Kamerakontrolle Pan. Um die Kamera zu schwenken, bewegst du den Cursor zum Bildschirmrand oder du benutzt die Pfeiltasten oder was als Standard. Kamerakontrolle Zoom mit dem Mausrad. Okay. Mal ganz kurz gucken. Da können wir hier ein bisschen rummachen. Okay. Mit der mittleren Maustaste können wir ein bisschen drehen. Wir können reinzoomen. Na super. Hey, Echo 1. Mind picking up that can over there for me? Think there's some water in